Akonitum Nappellus, blauer Eisenhut. Ayuga Reptans, Atropurpurea, rotblättriger kriechender Günsel. Alchemilla Mollis, weicher Frauenmantel. Amaria Maritima, gewöhnliche Grasnelke. Astilbe, Garten Astilbe. Astilbe Chinensis, Pumila, Zwerg Astilbe. Bergenia, Bergeni. Bistorta Affinis, Teppichwiesenknöterich. Delfinium, Gartenrittersporn. Dezentraspekte Billis, tränendes Herz. Digitales Purpurea, roter Fingerhut. Geranium Makrorizum, Felsenstorchschnabel. Helleborus Niger, Christrose. Hemerokalis, Taglilie. Hosta, Gartenfunki. Iberis Sempervirens, immergrüne Schleifenblume. Lamiastrum Galeopdollen, echte Goldnessel. Peonia, edel Pfingstrose. Persikaria Affinis, Teppichwiesenknöterich. Phlox, Polsterphlox. Sedum, hohe Gartenfethenne. Tiarella Cordifolia, herzblättrige Schaumblüte. Waldsteinjaternata, dreiblättrige Waldsteini.